Josephine Baker is listening to the wind, lauscht auf den Wind auf ihrem winzigen Küchenbalkon, lauscht in die Nacht hinein und wundert sich, wie es so still werden kann in der Großstadt. Josephine Baker is listening to the still of the night. Vereinzelte Motorengeräusche dringen dann aber doch durch frisch gefallenen Schnee gedämpft von der nur wenige Häuserblöcke entfernten Königsallee herüber, der Prachtstraße der Stadt ihrer weltbekannten Flamiermeile, auch für Josephine, die sich, sobald es das Wetter zulässt, zu allen Jahreszeiten mit Vorliebe auf dem breiten Trottoir der Königsallee, im Volksmund Kö genannt, langsam auf bedachte Weise beschwingt auf und ab zu bewegen pflegt, wie fast sämtliche anderen Anwesenden auch, von den Bettlern einmal abgesehen, die ja stundenlang mit einem Starbucks-Pappbecher in der ausgestreckten Hand unter dem Sturz eines Hauseingangs verharren oder wie auf Tableaus schier ewig in der kataleptischen Verkrümmung gekreuzigter überdauern können. Und nach zwei, drei Stunden gern in neuer Aufmachung zurückkehrt, das jungenhaft kurze Haar zu Hause eben frisch lackiert, die Locke spiralförmig auf der Stirn fixiert, da haben manche schon gedacht und auch lautstark geäußert, sie, Josephine Baker, sei Grace Jones, die aber doch einen sehr anderen Stil pflegte und viel später gelebt hat und ja auch immer noch lebt. Sicher hatten Grace Jones und der sie öffentlich inszenierende Jean-Paul Goode auch Bakers Erscheinung im Sinn gehabt, doch logisch, zu ganz anderen Zeiten, da liegt ja ein halbes Jahrhundert dazwischen, Jazz-Age-Disco-Ära, der Unterschied müsste doch zu erkennen sein. Bestimmt ließen sich Unterschiede finden, hatte Serge ein Gewand, aber gehe es hier letzten Endes nicht um das Gattungswesen Frau?